Hallo Freunde des Abenteuers und herzlich willkommen zu meinem Kochvideo. Hier sehen wir, wie ich einen Wetzstab benutze. Da muss man einfach nur ein bisschen aufpassen, dass man den richtigen Winkel erwischt, um die Klinge wirklich optimal zu schärfen. Jetzt nehmen wir mal einen Löffel Butterschmalz und packen den in die Pfanne. Bei dem Fleisch handelt es sich um Entrecôte-Steaks. So, wir haben hier einmal Körnigen Frischkäse. Dann kommt hier ein kleines bisschen Milch mit dazu. Ein Ei. Noch ein Ei. Da kommt noch ein bisschen Rosmarin aus dem Garten dazu. Und jetzt schaut mal, wie schön scharf das angebraten ist. Ich muss sagen, ich mag diese Röstaromen wirklich unglaublich gerne. Einfach die Hände so ein bisschen voll Mehl machen, dann bleibt auch nichts hängen. Ich hätte den Teig wahrscheinlich auch noch ein bisschen mit mehr Mehl anreichern können. Ich glaube, dann wäre der auch noch ein bisschen einfacher formbar gewesen. Nichtsdestotrotz kommt jetzt auch der kleine Kollege ins heiße Öl. So eine schöne Paprika für die Farbe. Und eine Zwiebel darf natürlich auch nicht fehlen, das ist klar. Jetzt probiere ich mal was aus, was ich tatsächlich noch nie gemacht habe. Und zwar nehme ich jetzt hier einfach ein bisschen Salz, ein paar Pfefferkörner, das ist jetzt schwarzer und weißer Pfeffer. Und dann packe ich diesen quasi frittierten Rosmarinzweig da auch komplett mit in so einen Mörser rein. Jetzt wird das so zerstampft und zerrieben und wird dann nach und nach immer feiner. Hier kann man jetzt gut sehen, wie fein das wirklich geworden ist. Schmeckt auch richtig, richtig lecker. So, jetzt wird das hier noch schön was angerichtet. Und wenn das nicht mal gut aussieht, weiß ich aber auch nicht. Guten Appetit, sage ich dann nur. So, jetzt kommen noch die selbstgemachten Gewürze drauf. Hier diese Puffer sind so richtig, ja, wie so ein bisschen knusprig von außen.
Ich muss sagen, das Gericht schmeckt wirklich super lecker. Das Fleisch hat halt diesen typischen Fleischgeschmack, schön angebraten. Ich habe es auch ziemlich doll angebraten, weil ich das immer sehr, sehr gerne mag. Diese Röstaromen und dann dieser knusprige und von innen weiche Puffer, sage ich jetzt einfach mal dazu. Und die Zwiebeln machen halt auch nochmal ein richtig leckeres Röstaromengeschmack. Und die Paprika lockert das so ein bisschen auf durch diese süße Fruchtigkeit so ein bisschen. Abgerundet mit diesem Rosmarin, Pfeffer, Salz. Richtig geil.